Ich mache heute den Mund nicht mehr zu. So, wir setzen jetzt unsere Reise fort Richtung Jiaotong. Müssen hier einmal noch durch den Ort. Halten dann für grünen Sichuan-Pfeffer, der berühmt hier in der Region ist, nochmal an. Und gucken uns auf dem Weg noch Kraniche an. Und es gibt noch so einen richtig geilen Spot, wo man auch mega krasse Aussicht auf die Berge, von den Bergen hat. Genau, das machen wir jetzt. Oh, guck mal. So, also das ist der Ort, wo wir gestern waren. Da war unser Hotel. So sieht das dann von unten aus. Hier ist die Brücke. Das ist übrigens jetzt aktuell wohl die größte Stahlkonstruktionsbrücke der Welt mit so Pfeilern, die direkt aus den Pfeilern errichtet wurde. Man hat erst die Pfeiler aufgestellt und dann die Brücke verbunden, die einzelnen. Ja, hier ist nichts mehr mit 90 fahren auf dieser Straße. Ich glaube wirklich hier wahrscheinlich vom Erdbeben ist die Straße ein bisschen verschoben oder so. Die sind so kleine Risse drin. Weil es gab erst letztes Jahr hier ein Erdbeben, hier in der Gegend oder so. Es sind 30 Menschen gestorben. Das ist die Social Media Präsenz von Jinyan. Okay, da durch den Regen ist da super schlammig. Und jetzt kommt ein Bagger und räumt quasi das weg. Guck mal, wie hoch die Berge hier sind, ey. An irgendeiner Stelle fahren wir hier drüber. Die wird auch noch ein bisschen breiter, glaube ich, gleich, die Schlucht. Und dann fahren wir drüber und dann fahren wir die Bergseite da hoch. 5 Kilometer halten wir auch an. Wandofen. Wandofen. 把手的手全拉给你，不像我指头。他不是买的。妈妈就这么多啊！就是。 Und was ist das Local Food? Sichuan. Ah, diese Nudeln wieder. Oh. Hau ma. Super kribbeln gerade. Wow. Das Besetz ist kribbeligste hier mal. Das heißt, warum das berühmt ist hier. Und sie macht uns eine Portion. Eine große Portion. Und guck mal, jetzt. Er macht auch hier. Ihn muss ich gucken. Warum? Weil das unsere Portion ist. Die fangen schon mal. Oh, waiting. Lajiao. 花椒、大蒜、乙葱。松水。这是什么？这是葱、乙葱。Zwiebeln. So, der hat seine Portion gemacht. Ich dachte, der hat unsere Portion gemacht. Sie macht unsere. 分成2份。 Ready. So eine weiche Pasta. Ja, einfach zusammengepresst. Wie hieß das jetzt nochmal? Chongqing Xiaomian. Hey, was? Wando 凉粉。 Wando 凉粉. Also Wando 凉粉. Wando Bohnen, kalte Pfen. Halt nicht Nudeln. Pfennes ist nicht Nudeln. Das kannst du halt auch noch, das ist jetzt so trocken, du kannst aber hier auch noch richtig Chiliöl reinknallen. Ist aber überhaupt nicht notwendig. Manchmal habt ihr alle noch nicht so das Assignment hier verstanden. Filmen. Das ist eine Bohne. Wando heißt der. Zusammengestampft. Genau, wird einfach zu Mehl verarbeitet, dann mit Wasser und dann dickt das so an.
Aber Unterschied ist, wenn der gemahlen ist und wenn du den so frisch futterst, gemahlen, verteilt sich das ein bisschen besser über den ganzen Mund. Und wenn du so drauf beißt, dann hast du da so punktuell Supermarkt. Jetzt ist gerade die Lippe. Kribbeln. Das ist jetzt der rote Sichuan-Pfeffer. Oh, hauen. Wow. Ui, der ist auch schon zu kräftig. 麻，如果它成熟了，它熟了就麻一点，青椒就不咋成熟。Fischerma. 会最好的。 Fischerma, Zimmerma. Hau mal. 这个水上就一小点。 Okay. Das war gut. Und das grillt jetzt voll. Man sieht das gar nicht, ne? Hier. Jetzt grillt es gerade. Sieht man aber, dass die sich bewegen. Okay, es kribbelt endlos. Ja, ich mache heute den Mund nicht mehr zu. Weil ich habe noch eine hiervon probiert. Die sind Hammer. Okay. Wir düsen weiter und gehen jetzt so eine Klippe besuchen und gucken über die Berge. Hau mal. So, Deutsch. Wir waren hier gerade Fangdou Liangfen essen und die verkaufen hier auch ein bisschen Sichuan-Pfeffer, aber sie wollte dann keine Knete von uns und hat uns eingeladen. Also die Leute hier in der Gegend, die sind alle so überfreundlich und ich sag euch, ihr könnt probieren kommen. Dieser Sichuan-Pfeffer ist so kribbelscharf. Ich glaube, das dauert jetzt noch 1-2 Stündchen, bis sich das bei mir hier beruhigt. Okay, also wir setzen die Reise fort. Hier meine dicken Lippen vom Sichuan-Pfeffer. Okay, bis nachher. 500米后向右前方行驶，桥面限速40。 Wow, saya kan tak kan. 300米后向右前方行驶。 War nicht ganz einfach, aus dem Auto rauszukommen. Aber guckt euch diese Berge an. Da fahren wir jetzt hoch. Wenn wir ja gerade noch kurz vor den Bergen sind, da wieder hochzufahren, zeige ich euch jetzt mal, wie in China aufgetankt wird. Zack. Kaum Unterschied, ne? Außer dass hier immer jemand ist und für dich auftankt.
den Berg hoch, dann da oben wird es ein bisschen flacher, so wie bei dem, wo da die Pferde und Kühe waren den einen Tag, gestern. Und da gehen wir zu einem See, da gibt es ganz viele Zugvögel meistens, hoffentlich jetzt. Und dann fahren wir den Berg runter wieder und dann sind wir in Jiaotong. Fahrtmäßig müsste die Strecke ein bisschen kürzer sein, aber ich wusste nicht, dass die Straße so kaputt ist. Auch wieder so eine schöne Stadt. Es gibt hier Kleinstädte oben in den Bergen, unten in den Tälern und auch irgendwo dazwischen. Oh ja. Was habe ich dich gestört? Nee. Leute. Könnt ihr mal mit dem Menschen reden, der hier immer für die Routenauswahl verantwortlich ist? Also auf der Karte sah das alles ganz anders aus. Und jetzt sind wir hier mit so krassen Bergen. Fahren an irgendwelchen Bergdörfern vorbei. Und wir müssen jetzt noch ein bisschen... Also wir müssen da nicht hoch, sondern unsere Route geht da hinten am Berg lang und dann rum. Und von da wissen wir noch nicht weiter. Wahnsinn. Ach, und wir kriegen hier noch schöne Musik von den Dorfbewohnern da unten. Von den Villagern. Super. Mega. Gut, wir fahren weiter. Ich überlege jetzt gerade noch, ob wir ein bisschen Routenwechsel machen und nur den See angucken. Oder ob wir noch zu diesem crazy Spot müssen, wo man so wirklich wie so am Berghang da ist. Ich bin ein bisschen nervös hier. Ich bin überhaupt nicht nervös. Okay, wir fahren weiter. Bis zum nächsten Mal. Bis jetzt Yunnan. Shanghai Women's Yunnan. Also Landesgrenze überschritten, andere Provinz. Da gibt es einen kleinen Wasserfall, ne? Guck mal, wie es da runter plätschert. Schön. Dann haben sie es da ein bisschen in Bahn gelenkt. Eigentlich kannst du da immer eine Turbine reinbauen und ein bisschen Strom erzeugen hier. Reicht bestimmt für das Dorf. So. Hier wird gearbeitet. Gibt so viele Berge in China. Machen wir mal einen Berg weg. Fällt gar nicht auf. Guck mal, der ist schon zur Hälfte weg da. Da unten diese Straße sind wir gekommen, dann von ganz unten im Tal, hier immer höher. Dann hier sind wir hingelandet. Kannst du mal Kamera zu mir kurz machen? 3, 2, 1. Ein bisschen höher. Wow. Ja, die sind wirklich sehr weich. Und ein Brot geklaut. Die gehen sehr einfach ab hier, die Pustekuchen. Ja, dieser Berg da war schon spektakulär. Den haben wir hier geradezu. Den haben wir über eine halbe Stunde, glaube ich, immer als höchsten Berg gesehen. Wir wussten gar nicht, hier gibt es hier hinter noch höhere. Wasser. Was anderes kann man da gar nicht sagen. Ja. Willst du Wasser trinken? Wasser trinken? Wer will Wasser trinken? Diese sieht ein bisschen so aus wie der Ort, wo wir vielleicht bei den man hinfahren könnte. Dass man dann von da oben runter guckt. Findest nicht? Das sah ein bisschen wie auf dem Foto aus. Ja. Wobei ich weiß nicht, ob wir hier schon über 2000 sind. Das ist eine gute Frage. Hier ist immer noch so Bepflanzung, aber wir fahren ja nur hoch, endlos. Also wir reizen das hier bis zum Maximum aus und fahren auch noch da oben drauf. Das fand ich auch interessant, wo wir bei dem kleinen Ort mit dem Hatiao eben waren.
Da standen ja Palmen. Heißt, das Tal hat schon ein bisschen anderes Klima als in der Kleinstadt, wo wir vorher waren. Also der hier ist ganz grün. Der da drüben, der ist leer. Einfach nur leer. Okay, fast leer. Ein bisschen Gras. Und oben drauf ist Bäumchen. Aber das sind auch eher Sträucher, ne? Das sind ja gar keine richtigen Bäume hier mehr. Ne? Zu einem Naturschutzgebiet. Da kann man glaube ich, dann nach da vorne nochmal die Berge gucken. Oder man kann Vögel anschauen. Und einen See gibt's hier. Ja. Hier sind wahrscheinlich richtige Ahnengräber, ne? Aber vielleicht ein bisschen anders. Ist ja hier. Ich glaube, diese ist auch immer noch die, aber nicht ganz sicher, ja. Oh ja. 保护区都有呢， Das riecht. 有15有20呢。 YouTube Riechfernsehen. 这个燕麦最香。好香啊！哎哎，这个好难闻哦，你闻，啊，你闻保护区就那个味道没得这个好喝啊。不好闻。对。啊，这好过来个我跟啊，你闻这个。红酒一样。啊，你闻这个，你闻这个。这个是白酒，啊，这个你闻。白酒，一点点，哈哈哈。白酒味道。啊。Guck mal, wir stehen hier 太 mitten 贵了。 你们要拿啥？ in einem fetten 香就香。 Reisschnapsladen. 这是苦荞。 Aber den findet sie toll, warum auch immer. Er darf ja gerade nicht probieren. Und der hier ist ein bisschen, der ist so hat wie Rotwein gerochen. 咋不吃啊？ Und hier gibt es noch extra Zutaten. Das ist schon mal Dongxi. 土豆，土豆，土豆是煮好了。 Oh, Gander. 切是没带回来。还有这是什么？ 这是苦荞。 Kuchen 哦。 und Kartoffeln. Und hier gibt es noch 啊这个 Mehl. 就好喝 So, jetzt wird wieder abgedeckt, damit der gut erhalten bleibt. 哦，太香。香的这个更香， Schön klopfen. 这个是正宗的大山包燕麦酒啊， Interessant. 水面冻下它就有了嘛。 Oh, hier hat noch einer. 哦，大不大嘛？ Okay. Könnt ihr was mit Baijiu anfangen? 一点点， Oder 这个更香。 steht ihr lieber auf andere Alkoholikas? 这个我们买 Muss das Video jetzt ab 18 sein? 没去花呢， Ja. 没去花呢。 Oder trinkt ihr gar nicht? 才会有嘛。 Erzählt's mal in den Kommentaren. 哦，我没看到酒花。啊，要冻着就有了嘛。 Bye bye. 看到酒花。 Was? Ich? Oh. 有麻蛇，小心。Wen willst du anspritzen? Willst du Pferdchen reiten? Die Pferde sind aber richtig hübsch, ne? Welcher? Ne? Kunming ist Hauptstadt von Yunnan. Schäfchen. Ja, da ist auch. Das ist mein Secret. Meine Secret-Kamera. Er guckt extra für mich fürs Foto. 这个小马是多大？ 才3个月。 3 个月, 3 Monate ist das kleine Pferdchen alt. Willst du Pferd reiten? Nee. Ich will auch nicht. 我们要去这个7公里。我妈想去这个地方。哪个地方？那现在这边有鸟。啊，走吧。这个鸟吗？对对，哎，应该是这个。这个吗？啊。 这个。下次试试。
在这个如果是看这个的话，就是在这里看。好啊，谢谢。但是现在可能很少了，因为它是3月3的那个9月9的来嘛。现在它已经很少了，没有之前那么多。我们看一不知道下。现在去能不能看到？这样子。 Also wir haben geguckt, von hier sind 7 Kilometer zu einem kleinen See und sie hat gesagt, dass die normalerweise im März beginnen loszufliegen und im September zurückkommen. Das heißt, jetzt könnte es noch nur wenige da sein. Genau, und da würden wir jetzt einfach nochmal rüberfahren. Genau, also der See, wo die Kraniche eventuell noch dran wären, hat geschlossen. Der hat eigentlich schon seit 5 Jahren geschlossen. Wir gucken jetzt nochmal zu diesem, wie sagt man, wo man einen Berg runter gucken kann. Und fahren dann noch an so einem kleinen See vorbei. Genau, aber sonst war das hier sozusagen, okay, haben wir einen anderen Weg genommen. Ja, haben hier aber nicht wirklich was sozusagen vielleicht entdeckt. Ja, aber war schon tolle Bergwelt, grandiose Bergwelt. Ja, na, ich sag's noch. Hier oben so eine ganz andere Landschaft. Habe ich in meinem Leben noch nie gesehen eigentlich. Also wollte es nicht eine Straße Peace, sondern eine Straße findet den Weg nicht. So, wir waren jetzt gerade hier im Yunnan auf den Bergen, haben wir es ja hochgeschafft. Und hier ist auch ein Minderheitengebiet. Hier überwintern die Kraniche. Wir wollten noch gucken, ob wir noch welche sehen. Allerdings ist immer der Zugang zu den einzelnen Orten abgesperrt. Und ja, man muss ein halbes Jahr im Voraus anmelden. Ich verlinke das trotzdem mal, falls jemand das sehen will und hier auch mal diese Strecke jemals lang fährt. Dann wisst ihr Bescheid, halbes Jahr im Voraus schon mal anmelden, um dann hier Kraniche zu gucken. Oder hier gibt es eine Glasplattform, wo man dann auch über die ins Tal reinschauen kann. Da ist genauso, muss man vorher angemeldet sein. Jo. Ach, und jetzt regnet es auch, dann von daher perfekt. Im Regen wollten wir jetzt sowieso nicht rumlaufen. Jetzt, wir fahren nach Jiaotong. Oh ja, 小心啊！大车，大妈咪，还有老人。Auch nicht so viel Zeit, die anzugucken, ob man das dann auch in der Stadt richtig sieht. Ja, und dann ist vielleicht alles rot und hui und so. Ne? Wo wollten wir jetzt hin? Schaukau. Hier ist Schaukau. Hier die Oma ist am Teststand und probiert